Tag auch, Woodpecker hier. Willkommen zurück zu einem weiteren Video aus der Airweapon-Halle in Tönisforst. Mit dabei diesmal sind Corsair Chubby Panda, Faceless und Renegade. Von diesem Spieltag haben wir 2 Videos. Als erstes gibt es für euch das standardmäßige Team Deathmatch. Hit. Du bist hoch. Willi, ist da frei? Och, so an. Willi, kann ich durch? Vorsicht, der ist geradeaus in dem Fenster. Geradeaus in dem Fenster. Entweder du von unten den nehmen oder ich hier oben. In dieser Runde findet die Action hauptsächlich in diesem einen Gang statt. Relativ langweilig, muss ich zugeben. Aber für uns als Team hat es gut geklappt und die Kills sprechen schließlich auch für sich. Ja. Achso, so jetzt. Guck runter, du Loch, guck runter, da ist gerade keiner. Komm vor, komm vor. Ich hab die lange Lücke. Kevin, ich bin jetzt rechts von dir. Ich geh zurück, ich geh zurück.
Kevin, du den langen Gang. Bleib knien und guck da lang. Die kannst du dir alle rausfischen. Kannst ja den von Willi noch nehmen. Willi, bin hinter dir. Ja. Ich hab lang, Willi. Ich kann da gerade nicht. I want you to draw me like one of your French girls. It's all about humanity. It's all about humanity. It's all about humanity. Kannst du aufstehen, gerade frei. Wir hoffen, euch hat das Video gefallen. Lasst doch eine Bewertung da und gerne auch einen Kommentar. Ich bin raus, haut rein, euer Woodpecker.